Ich werde sterben! Nein, lass ich mir nicht weiter gefallen. Jetzt bin ich am Zug. Oh Gott, bitte lass mich doch in Ruhe! Du bist ein Opfer und wirst jetzt geopfert. Bitte lass mich in Ruhe, bitte. Bitte lass mich runter. Ich hab das Geld. Hier, ich hab das Geld. Schau, hier. Ich hätte dich so gern umgebracht. Oh Gott, nochmal Glück gehabt. Knapp entkommen. Oh, verdammt. Irgendwann komme ich wieder. Da verlange ich das Doppelte. Fuck. Aber oh Gott, das kann ich doch nicht bezahlen. Ich hab nicht so viel Geld, ich kann's nicht zahlen. Das ist nicht mein Problem. Shotgun, Schweinebacke.